Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem sehr wichtigen Video. Bevor ihr abschaltet und euch denkt, hä, Official App Launch, Android, iOS, whatever, das haben wir doch schon gesehen bei dir. Stopp! Das hier habt ihr ganz sicher nicht gesehen und oh boy, hier warten tausende F-Coins in Belohnungen auf euch. Vor allem, wenn ihr Free-to-Play seid, solltet ihr euch das hier wirklich angucken. Wir haben vor ein paar Tagen die Ankündigung bekommen, dass jetzt endlich die offizielle Android-App für Flive Universe verfügbar ist, mit 5-monatiger Verspätung. Jupp, wir haben 5 Monate drauf gewartet. Es ist endlich am Start. Könnt ihr zum Beispiel über diesen Link hier anklicken oder ihr gebt einfach bei Google Play Flive Universe ein. Vollkommen egal. Jedenfalls wurden hier 3 Events gestartet, wo hier extra dabei steht, dass das ein AOS, also Android Betriebssystem Exclusive Event ist. Hier steht es tatsächlich nicht dabei, aber man ist einfach davon ausgegangen. Also ich meine, wenn hier alles voll AOS, bla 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 steht, geht man stark davon aus, dass das hier alles exklusiv ist. Hier steht es tatsächlich nicht dabei. Beim dritten steht es wieder dabei. Ich kann euch sagen, 2 dieser 3 Events sind nicht AOS-exclusive aus irgendeinem Grund. Und wie das Ganze funktioniert, zeige ich euch folgendermaßen. Zuallererst dieses Android-Box-Event. Es kann sein, dass das nur für bestehende Spieler ist. Auf einem neuen Account, den ich gerade erstellt habe, habe ich das jetzt nicht gesehen. Kann sein, dass das mit einem höheren Level freigeschaltet wird. Steht eigentlich nichts von einem Level dabei. Ist aber egal. Jedenfalls, wir haben dieses Event für bestehende Charakter anscheinend. Auf jeden Fall für neue Accounts kann ich es noch nicht sicher sagen. Das heißt, das ist nicht Android-exclusive, obwohl hier dabei steht, dass es Android-exclusive ist. Ja, ist es aber nicht. Und das zweite, und das ist vor allem das viel wichtigere Event, das ist anscheinend auch nicht Android-exclusive. Es steht auch tatsächlich gar nicht dabei, dass es Android-exclusive ist. Ich kann schon gar nicht mehr reden, ich habe so viele Videos aufgenommen. Jedenfalls vom Launch. Der Launch war am 16. April. Bis zum 15. Mai kriegen Player, die ihren Account nach dem AOS-Release erstellt haben, die Möglichkeit, an dem Event teilzunehmen. Und das Event ist lediglich ein Reach Level 60 Event. Und die Belohnungen für Free-to-Play-Spieler, vor allem selbst für Pay-to-Win-Spieler, sind geistesgestört. Ihr bekommt auf Level 15 3 Vitaldrink X oder Refresher Hold, eine Ampli, 5 Return Town, 10 Scroll Sprint. Boah, jetzt denkt man sich, naja, so krass ist das jetzt nicht. Es geht weiter. Auf Level 30 gibt es wieder 3 Vitaldrink oder Refresher Hold, eine Ampli ES40. Heißt, die muss man bis 40 benutzen. Dann Return Town 10 und Death Upcut Stone 5. Jetzt denkt man sich, ja, ist nicht schlecht, aber es hat mich immer noch nicht überzeugt. Okay, dann jetzt. 5 Vitaldrink X oder Refresher Hold, eine ES60, 10 Upcut Stones und 3 Power Scrolls. Das hier sind allein 700 F-Coin, nur die 45er Box. Und es geht natürlich weiter. Auf Level 60 bekommt ihr wieder Vitaldrink oder Refresher Hold, 5 Stück. Noch eine Ampli, 5 Grilled Eel und nochmal 5 Power Scrolls. Also wir reden hier wirklich von ein paar tausend F-Coin in Rewards. Ich würde sagen, die Highlights sind definitiv jedes Mal die Ampli. Leider ist es jedes Mal nur eine Ampli, also es ist nicht ganz so gewaltig, was die Amplis angeht, aber es sind trotzdem 4 Amplis, 10 Upcut Stones, 8 Power Scrolls, also allein das schmeckt schon köstlich, wenn man sich das nur auf der Zunge zergehen lässt. Zugegebenermaßen Vitaldrink X und Refresher Hold, die hauen mich jetzt persönlich auch nicht vom Hocker, sind aber auch 16 Stück, also vor allem für Magier wäre das ziemlich nice oder für Leute, die AOE spielen wollen, ist das ziemlich heftig. Und generell ist das Krasse an dem Ganzen, dass es einfach komplett free ist. Wo ist jetzt der Haken bei der Sache, denkt man sich? Und muss ich auf AOS spielen? Nein, müsst ihr nicht. Ich habe es extra für euch ausprobiert. Es wurde auch schon von Enjoyer getestet, aber ich habe es jetzt nur für die Sicherheit nochmal überprüft. Habe mir einen neuen Account erstellt, habe den auch Android Player genannt, habe mich aber wirklich am PC auf Borodeng angemeldet. Und siehe da, hier habe ich Android Level Reach. Wenn ich jetzt auf einen bestehenden Account gehe, ein bestehender Account hat das Android Box Event, aber kein Android Level Reach. Gut, würde auch keinen Sinn ergeben, weil ich bin Level 161. Wie zum Teufel soll ich Level 60 erreichen? Darum geht es aber gar nicht. Jedenfalls, ja, ist das meine Entdeckung, Beobachtung, wie auch immer. Also das Android Box Event scheint wohl für bestehende Accounts gestartet zu sein, obwohl eigentlich dabei steht, dass es AOS Exclusive ist. Und das Android Level Reach, was anscheinend nicht AOS Exclusive ist, besteht halt nur für neue Accounts. Steht tatsächlich auch dabei. Was heißt das jetzt für euch? Das bedeutet, eigentlich müssten wir uns jetzt alle einen neuen Account erstellen für FEC, damit wir auf dem FEC, das Event geht wie gesagt bis zum 15. Mai, also bis zum 15. Mai hat man Zeit, Level 60 zu erreichen, dann bekommt man diese ganzen Rewards, die wir uns gerade angeguckt haben.
Und eigentlich würde das bedeuten, wir müssten uns jetzt alle einen neuen Account erstellen, damit wir den auf Level 60 auf dem FEC-Server hochleveln und dann diese Belohnungen bekommen, die ja, wie gesagt, nicht wenig Geld wert sind. Und das ist ein bisschen bitter, weil es gibt jetzt natürlich Leute, die haben bereits Cash aufgeladen auf bestehende Accounts. Dann ist es natürlich so, dass man schon bestehende Accounts hat, die man gerne weiter nutzen würde. In meinem persönlichen Fall ist es halt so, ich habe schon 3 Bill-Poster auf dem Account, ich habe 3 Jester auf dem Account und so weiter. Das heißt, wegen FEC, ihr wisst ja alle, am Ende wird das Equipment und so weiter accountgebunden. Accountgebunden ist nicht ganz so schlimm, wenn man halt mehrere Charakter hat, die man abwechseln kann mit vielen Power-Ups zum Beispiel. Dann kann man dieses accountgebundene Equipment noch ein bisschen besser verwerten sozusagen. Dann tut es nicht ganz so weh, dass man es nie wieder verkaufen kann zum Beispiel. Aber das würde ich halt verlieren. Also es ist jetzt halt so ein bisschen Pest oder Cholera für manche Leute. Für viele Free-to-Play-Spieler wird es jetzt einfach so sein, dass das das Beste ist, was passieren konnte. Ihr kriegt jetzt einfach tonnenweise Rewards, einfach umsonst. Ihr müsst euch lediglich einen neuen Account erstellen. Für die meisten Leute wird das kein großes Problem darstellen. Das, was ich gerade gesagt habe, haben die meisten Leute wahrscheinlich nicht. Auf Buro denken, dass sie bereits so viele Charakter haben, mit denen man dieses Account-gescherte Equipment gerne teilen würde. Und für all die von euch, bei denen das eben so ist, würde ich euch stark empfehlen, macht euch nochmal einen neuen Account, so ätzend das jetzt auch ist, ja. Oder auch für jeden, der noch keine F-Coins aufgeladen hat und noch gewartet hat, macht euch nochmal einen neuen Account. Egal, ihr könnt ihn einfach am PC machen und dann bekommt ihr diese Rewards. Was ich nicht garantieren kann, ist, dass Gala das nochmal ändern wird. Es könnte sein am Donnerstag, dass diese Belohnungen plötzlich doch Android-exclusive sind. Halte ich aber für extrem unwahrscheinlich, weil erstens steht hier beim Event nicht dabei, dass es Android-exclusive ist. Und im Text steht es auch nicht dabei, sondern hier steht lediglich Players who created their account after the AOS release. Heißt nicht, dass man es auf AOS erstellen muss. Hier steht wirklich schwarz auf weiß, einfach nur Account erstellen nach dem AOS Release. Genau das habe ich gemacht und es funktioniert. Ja, und fertig. Also ist es wirklich dämlich, diese Rewards eigentlich nicht mitzunehmen. Außer ihr habt, wie gesagt, einen der beiden genannten Gründe. Erstens bereits Cash aufgeladen oder zweitens, ihr habt bereits Accounts, die gestackt sind mit Charaktern, wo ihr dann später das accountgebundene Equipment benutzen wollt. Das sind, denke ich, die einzigen beiden Gründe, die wirklich dagegen sprechen, sich einen neuen Account zu erstellen. Für alle anderen empfehle ich euch dringend, erstellt euch einen neuen Account. Ganz einfach. Was man außerdem noch machen kann täglich, das können alle von uns, denke ich, machen, dass man sich täglich einloggt in der App mit dem Account, auf dem man auf FEC spielt und sich hier auch nochmal zusätzliche Rewards holen kann. Das sind zum Beispiel an Tag 1 2 Upcut Stones, 3 Return Town, ich meine, ihr seht es ja selber, bla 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 bla. Und dieses Event geht auch noch bis zum 1. Mai. Das heißt, wenn man am 24. April anfängt, das ist genau eine Woche bis 1. Mai, kann man sich genau alle 7 Rewards auch hier abholen. Ist auch ganz cool, an Tag 7 gibt es sogar ein Fluggerät, ein Premium-Fluggerät für 15 Tage. 2 Amplis, wie gesagt, 2 Upcuts und so weiter. Ist auch nicht schlecht auf jeden Fall. Aber das wirklich dicke Event, denke ich, ist das Level Reach Event, das zweite. Und nach wie vor, ich sag's nochmal, ihr müsst euch einfach nur einen neuen Account erstellen und bekommt dann all diese Rewards, wenn ihr Level 60 erreicht. Das Einzige, was noch ein bisschen verwirrend ist, hier steht halt dabei, oh hoppla, falsches Fenster. Hier steht halt dabei, erreiche während des Events neue Level und erhalte Belohnungen. Die Anzahl der Belohnungen pro Stufe ist begrenzt, also beeilt euch. Von der Begrenzung steht hier gar nichts. Eine Begrenzung sieht so aus. Ist einfach der gleiche, ist es einfach Copy-Paste meiner Meinung nach. Eine Begrenzung sieht so aus, hier gab es mal Belohnungen, aber die sind jetzt halt weg. Und hier steht halt nichts von irgendwie 15 von 100 oder whatever, das steht da nirgendwo. Das heißt, diese Belohnungen sollten eigentlich nicht begrenzt sein. Sie haben höchstwahrscheinlich einfach den Copy-Paste-Text vom normalen Level Reach Event benutzt und da halt, ja, copy-pasted und ein bisschen verkackt, kann man sagen. Genau, das war alles, was ich euch heute mitteilen wollte. Hat bestimmt schon bei ein paar Leuten die Runde gemacht, aber ich denke, einige Leute haben das wirklich noch nicht mitbekommen. Und es ist aber wirklich wichtig, dass man das mitnimmt, würde ich sagen, für den FEC-Start, für Free-to-Play-Spieler vor allem ist das ein Segen, dass man hier doch ein bisschen an Power-Ups und Amplis kommt. Vor allem Power-Ups in dem Fall. Und man einfach noch länger und besser grinden kann. Und für alle, die es halt nicht nutzen können, ja, sorry. Ich habe das auch wirklich erst spät geschnallt, dass das funktionieren könnte. Ich habe auch das mit dem Android-Box-Event erst recht spät geschnallt, dass das tatsächlich auch am PC läuft. Genau, hier ist diese Android-Box, das ist so eine Lucky-Box dann. Ja, also ist irgendwie so ein bisschen weird, weil man geht halt davon aus, wenn Gala einen Post macht über eine Android-App und dass die jetzt live ist und dass man da spielen soll und es sogar dabei steht, AOS Exclusive, geht man irgendwie davon aus, dass es halt wirklich auch AOS Exclusive ist. Ist es halt aber offensichtlich nicht wirklich. Ob das so gewollt ist oder nicht, keine Ahnung. Aber es ist halt so und wir sollten jetzt das Beste daraus machen.
Das war auch schon alles, was ich euch mitteilen wollte. Ich sage danke euch vielmals fürs Zuschauen. Ich würde mich wirklich sehr über ein Like, Kommentar, ein Abo von euch freuen. Und ich hoffe, dass wir uns auch im nächsten Fly of Universe Video wiedersehen. Ansonsten bin ich jeden Tag live auf Twitch. Der Link dazu ist in der Videobeschreibung. Und wir sehen uns da dann auch hoffentlich mal. Bis dahin, macht's gut, haut's rein und ciao, ciao.